2 Karten fürs innere Blumenpflücken 2025 zu gewinnen? Dann schau nach dem Film in die Videobeschreibung. Sauerkrauts, made for petrolheads. Bevor wir starten, vergiss nicht zu liken, zu abonnieren und deine Meinung zu diesem Film in die Kommentare zu schreiben. Ja, das Mopedfahren, was soll man zu sagen? Es ist erstmal, dass man schneller fahren darf als mit so einem Roller. Klar, dann das Alter, aus was Alten wieder was Neues zu machen, das fand ich schon immer cool. Und dass du auch so leicht alles selber dran bauen kannst. Und dann natürlich der Duft, ganz klar. Und ja, mit Freunden unabhängig sein, draußen rumfahren, bisschen die Gegend erkunden, total geil. Hi, ich bin Flo, ich komme aus Pößneck und würde euch heute gerne mal mein Moped vorstellen, meine S51. Also wie bin ich zum Mopedfahren gekommen? Ganz einfach, mein bester Kumpel, der hat damals mit 15 seinen Führerschein gekriegt und da wurde ich immer so Stück für Stück mit rangeführt, bin täglich mit denen zu zweit rumgefahren, irgendwann selber Bock auf eine Karre gehabt, mir eine gekauft, eine S53, ziemlich hässlich gewesen und ja, dann habe ich probiert, Stück für Stück immer das Geilste draus zu machen, hatte die finanziellen Mittel aber nicht dafür. Und deswegen hat das alles ein bisschen länger gedauert und 2020 ist der Hammer gefallen. Da habe ich dann gesagt, jetzt leg mal los, jetzt setzen wir es so um, wie ich Bock habe. Der Plan von dem Moped, der war schon immer so in meinem Kopf gewesen und dann, wo dann dieses Programm rauskam, Simson Tuning Werkstatt 3D. Da habe ich dann das erste Mal mich hingesetzt, habe das so entworfen und das war 2016, 2017. Und seitdem sieht das so aus und so habe ich es umgesetzt. Ja, ich habe angefangen mit 50 Kubik zu fahren und das wurde relativ schnell für mich ziemlich öde. Und dann habe ich angefangen, gleich auf 85 Kubik umzubauen. Und das hat dann immer noch nicht gereicht. Und dann kam dann irgendwann der Membraner. Und das war dann so, wo ich gesagt habe, ja, weil du ziehst einen Hahn auf und das Ding marschiert nach vorne und das war genau das, was ich mir so vorgestellt habe. Ja, aber Originalfahren ist auch cool. Ich bin jetzt auch eine ganze Saison oder fast 2 Saisonen mit dem Membraner gefahren. Hat auch funktioniert ohne Ende. Hat auch viel vom Kopf gekriegt, Haufen Reifen durchgewickelt, dauerhaft Vollgas gefahren und so. Und ja, und jetzt hat das Ding vor kurzem geklemmt. Ist völlig Schrott, Laufbuchse gerissen. Schade drum. Deswegen kann ich jetzt auch gerade keinen Fächerkopf drauf fahren. Anderer Zylinder gerade drauf. Geht aber auch gut. Sollte erstmal reichen für einen Übergang. Da fangen wir jetzt an und machen den Zylinder dann neu und dann sollte das auch wieder funktionieren alles. Ja, im Hinterrad habe ich eine 215er Felge drin und bereift sind die beiden mit Mitas Touring Force Reifen. Sehr schöne Reifen, kleben schön auf der Straße, machen optisch was her. Ja, was haben wir noch? Der S53 Tank ist geblieben. Das ist auch so das einzige, sage ich mal, das Tankset, was geblieben ist. Ja, dann Custom Sitzbank von MM-Teile.
Dann Stoßdämpfer sind RFY Stoßdämpfer, 400 mm. Die Gabel vorne ist eine SR50 Gabel, die ist 5 cm länger als original. Ja, dann hier und da noch ein paar rote eloxierte Teile. Gerade der Benzinhahn von Sachsen Movet ist ein schönes Ding. Gerade beim Membraner brauchst du große Durchflussmenge, sehr wichtig. Ja, motortechnisch war es eigentlich ein 85 Kubik Membranzylinder von Peculatius Customs. Grüße gehen raus an Robert. Sehr schöner Zylinder gewesen. Momentan halt, wie gesagt, leider defekt. Jetzt momentan ist ein 90er drauf, Membraner. Geht, wie gesagt, nicht verkehrt. Details zum direkten Rumpf. Da haben wir drin eine Schmiedekurbelwelle von Langtuning, ein 5-Gang-Getriebe von Schmiermaxe und K7-Kupplung von Ronge Motorsport. Ja, ist auf jeden Fall haltbar, das Ding. Passt schon. Dann auspufftechnisch haben wir einen RW Race Performance. Der geht von 60 bis 110 Kubik. Endschalldämpfer ist einer von Radical Racing. Soundtechnisch auf jeden Fall echt geil. Nicht zu laut, aber schön kernig. Ja, Kettenführung habe ich mit Kettenschleifer Umlenkrolle gebaut. Offene Kette. Genau. Mitnehmer hinten ist von PZ Tuning. 8-fach verschraubt mit 4110. Vorne fahre ich einen 17er Ritzel. Ja, das waren so die wichtigsten Details, sage ich mal, zum Moped. Bevor es weitergeht, möchten wir euch auf unseren Online-Shop hinweisen. Mit dem Kauf von Hoodies, Caps und Shirts unterstützt ihr diesen Kanal und dessen liebevoll produzierten Filme. Scan den QR-Code und finde dein Lieblingsstück. Und nun geht es weiter. Wir haben letztes Jahr noch eine Schwalbe bekommen. Die Geschichte dazu ist auch ein bisschen wild. Und zwar kam ein Kumpel vorbei, der wollte für seinen Bruder die Schwalbe aufbauen. Da sollte ich eine Vollrestauration machen. Und da haben wir angefangen, da haben wir die Rahmenteile gestrahlt, Pulver beschichten lassen. Und der hat schon nach und nach ein paar Teile geholt und da wollten wir weitermachen. Und da gab es aber Probleme mit dem Blechkeil, zwecks der Lackierung. So, in der Zwischenzeit haben sich aber die Eltern mit dem Sohn unterhalten und haben noch eine S50 gekauft für den. Und dann standen die eines Tages hier und haben gemeint, ja, baut mal die S50. Und da haben wir angefangen, da musste man Hauptrahmen wechseln, weil der gerissen war hin und her. Und da haben wir das Ding wieder schick gemacht. Dann kam die Mutter um die Ecke und hat gemeint, du hast jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder kriegst du 300 € oder nimmst die Schwalbe als Lohn. Ja, dann brauchst du nicht nachdenken. 1 € Kaufvertrag, zack, das Ding war mir. So, und jetzt haben wir angefangen. Gemeinschaftsprojekt draus gemacht. Blechkleid war halt gestrahlt. 2 Teile davon, der vordere Kotflügel und die Lampenmaske war grundiert. Der Rest war blank gestrahlt, stand ewig in der Ecke, hatte schon ein bisschen Rostoptik. Fand man so an sich ganz geil. Deswegen haben wir es nochmal komplett gestrahlt. Und künstlich mit einer Lauge zum Rosten gebracht. Und das Endergebnis lässt sich jetzt langsam sehen. Haben wir lila Felgen rein und ja, große Scheibe vorne drin, tief und viele Teile aus dem 3D-Drucker mache ich selber. Also die Schwalbe ist noch nicht fertig, da kommt noch ein bisschen was, gerade Motor ist noch nicht fertig, hängt zwar gerade einer drin, aber das ist mehr Schein als Sein. Und ja, kommt wie gesagt noch ein bisschen was. Aber Grundprinzip steht, so wird es auch bleiben. Lenkertechnisch sind wir uns noch nicht sicher. Da sind wir noch auf der Suche. Und reifentechnisch auch ganz großes Problem. Da sind wir noch am Überlegen. Vielleicht nehmen wir was aus dem BMX-Bereich. Mal schauen.
Besonderheiten bei der Schwalbe bis jetzt, muss ich ganz klar sagen, ist die Lampenmaske. Die habe ich selber gedruckt. Schön mit dem Mittelfinger vorne drauf. An der Stelle von der Hupe ist ein kleiner Denkzettel an die Freunde in Blau. Ja, die Trittbretter, Sitzbank, die habe ich selber geschnitten mit der großen Kreissäge aus Holz, aus alten Paletten. Das sieht ganz cool aus. Bei der Schwalbe ganz klar, wir wollten keinen Kickstarter, gerade nicht so eine lange Waschmaschine. Und da haben wir uns gedacht, bauen wir einen coolen Anreißhebel. Da habe ich die Chance gleich genutzt von meinem Zylinder, der kaputt gegangen ist. Da haben wir den Kolben genommen, eine Fratze reingefräst und das ist jetzt unser Anreißhebel. Haben wir noch eine Ratschenverlängerung zerflext, dass du den auch ab und dran machen kannst. Ja, ist schon ganz cool. Tuning ist für mich ganz einfach, dass man was so umbauen kann, wie man es selber möchte. Und I don't give a fuck, was die anderen denken. So, ich baue es für mich, für keinen anderen. Ist egal, was mir die anderen dazu sagen. Klar, ist cool, wenn man cooles Feedback kriegt, aber man kriegt auch viel Hate. Aber wie gesagt, ich baue es für mich, für keinen anderen. Also so ein Trio, gerade Tim, Vincent, ich, das fetzt schon. Also die Jungs, auf die es Verlass, die sind immer da. Dann fahren wir öfters zusammen rum, gibt noch mehrere hier im Umkreis, da treffen wir uns, Spot-Days, Ausfahrten, ganz cool. Grüße gehen übrigens raus an die beiden. Tim, sehr, sehr guter Freund von mir, mein bester Freund eigentlich. Und der hat mich bei dem ganzen Projekt unterstützt, bei meinem Moped. Über die 2 Jahre, wie ich gebraucht habe für den Aufbau. Und ja, ich habe ihm bei seinem TÜV-Moped mitgeholfen, das alles so umzubauen, dass TÜV kriegt halt. Ja. Vincent ist erst frisch bei uns und der baut jetzt auch ein TÜV-Moped. Da hängen wir alle 3 mit drin. Ja. Put the team on my back, never fold, never crack. The wolf always roll with a pack. Now tell me how you like that. Put the team on the map, bridging and filling the gap. Never fold, never crack. Now tell me how you like that. We breaking the mold and aiming for gold. We here to take everything, even your soul, yo. Tell me how you like that. We live and we grow, obsessed with the green. I'm Willem Dafoe. We deal with the foes and turn them to ghosts, yo. Tell me how you like that. Also zu Tim sein Moped ist auch ein weißes Moped, sehr schön, auch mit ein paar roten Details. Hat auch hinten eine breite Felge drin. Das war tatsächlich zufällig, er wollte auch eine 215er bestellen, kam aber eine 2,5er, also ist breiter geworden, als er eigentlich wollte. Aber matcht schon trotzdem noch ganz gut. Dann auch 85 Kubik, aber mit Kühlrippenverbreiterung, also sieht schon männlich aus der Motor. Ja, schöne Sitzbank hat er von Ostblechpolster, die ist richtig gut geworden. Ja, was haben wir umgebaut? LED-Blinker, Stoßdämpfer sind aus dem Quad. Ja, und viele Kleinteile haben wir noch umgebaut. Optik auch sehr viel, aber das jetzt alles aufzulisten, würde noch einen Rahmen springen. Ich würde mich gerne mal noch bei ein paar Leuten bedanken. Das erwähne ich halt gleich nochmal. Tim, ganz groß. Vincent. Großes Dankeschön geht an meine Mutti. Die hat mich auch viel unterstützt. Ja, eigentlich die ganze Truppe hier im Umkreis. War jeder immer irgendwie für mich da. Hat mich unterstützt. Schöne Grüße an Sani. Ohne den wäre das Ganze auch nicht gelaufen. Das Moped haben wir im 5. Stock zusammengebaut. Ja, das mal noch so am Rande. Es war auch lustig, wo wir es runtertragen mussten, wo es fertig war. So, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch gerne mal ein Like da. Abonniert den Kanal. Und falls ihr noch Tipps oder Anregungen für die Schwalbe habt, was wir vielleicht gerade nicht so auf dem Schirm haben, dann haut es doch gerne mal in die Kommentare. Ja, das wäre es soweit gewesen. Wir sehen uns beim inneren Blumenpflücken. Macht's gut.